Musik Möchtest du mit mir in die Disco gehen? Ich mag tanzen. Ich mag nicht tanzen. Und ich tanze sehr schlecht. Kannst du nicht mit deinen Freundinnen gehen? Natürlich. Aber ich möchte nicht. Ich möchte mit dir in die Disco gehen. Ich mag keine Disco und keine Popmusik. Ich mag klassische Musik. Möchtest du mit mir ins Konzert gehen? Ich mag keine klassische Musik. Geh lieber mit deinen Freunden. Aber ich möchte mit dir ins Konzert gehen. Komisch.